Hey, du hast keine Ahnung, Fußballer. Makoto, so was zu spielen, ist so unfair. Guck mal, ich kann dir nicht mal sieben Zweitligamannschaften aufzählen. Was willst du denn von mir? Besser wird's nicht mehr. Wer fängt an? Ihr dürft euch raus suchen. Der Jüngere oder der Älteren? Ja. Mein Nanzmann, Daichi Kamada. Philipp Kostic. Thomas Müller. Kimmich. Ich hab keinen, höre ich. Diaby. Ich hab keinen, höre ich. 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 Trap. Makoto Hasebe. Rustic. Tuta. Timmy hat heuer auch noch nicht getroffen. Hey! Hast du einen Tor geschossen? Was? 5-2. Stimmt! Nein! Oh, das kostet mich was. Das kostet mich was. Ja. Boah, Timmy ist so eine Tormaschine. Der braucht nicht viel Einsatz. HSV. Kräuter Fürth. Bochum. Braunschweig. Karlsruhe. Sandhausen. Hannover. Nürnberg. St. Pauli. Makoto sowas zu spielen ist so unfair. Äh, wieso? Antwort in 3, 2, 1. Makoto Hasebe. Zubi. Ich. Hinti. Rode. Timmy. Jetzt wird's eng. Da Costa. Jibi. Kor. Shubi. Younes. Ah, Kostic. Oh. Durm. Und noch. Komm, ich nehme mal eine Legende raus. Makoto Hasebe. Hinti. Neuer. Christian Gentner. Boah, es könnte gerade so hinkommen. Toprak. Bernd Hölzenbein. Charik Havel. Wie viel hat der Jürgen? Viele. Viele? Ja. Dann nehme ich den. Ja, die Songs helfen. Marco Russ. Ciao. Makoto, wir wünschen Sie zum Sieg. Danke schön. Danke. Ich habe mir nichts anderes erwartet. Ich habe drei Punkte geholt. Ich habe drei Punkte geholt. Danke schön.